Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Episode in F1 22 in der MyTeam-Karriere mit Castle Motorsport. Wir sind wieder zurück und wie ihr vielleicht schon im Hintergrund seht, wir haben ein bisschen eine andere Livery gemacht, also beziehungsweise ich habe jetzt so schnell kurz, wo ich nicht aufgenommen habe, mal das Auto ein bisschen umlackiert. Wir sind jetzt die ganze Zeit mit dem Gold gefahren, wir haben jetzt mal auf ein Violett gewechselt, wir haben auch schon mal so ein violettes Auto gehabt, wo noch in der 2021 Saison war. Und jetzt habe ich das noch nicht genau gleich, ein bisschen ähnlich wieder gemacht. Und ja, könnt ihr in die Kommentare hineinschreiben, wie ihr es findet, ob ihr es schick findet oder nicht. Der Magic Card hätte ich noch letztes Mal unter meinem Video geschrieben, es wäre geil, so Special Liveries zu machen. Wir fahren ja mit Renault-Motoren, also wenn wir dann in Frankreich sind, dann könnten wir zum Beispiel im Namen von Renault, ja, Renault-Motoren sind es ja eigentlich, im Namen von Renault können wir dann eine Spezial-Livery machen. Ein Grand Prix in der Schweiz gibt es ja nicht, darum macht es nicht viel Sinn, dass wir irgendwie so etwas dann machen. Aber ich habe es jetzt mal geändert, weil ich immer Bock hatte auf etwas Neues. Und ja, mal schauen, ob jetzt die neue Livery uns Glück bringt. Ich habe inzwischen schon das mit Pirelli Hot Lap gemacht. Und ja, jetzt gehen wir nach Spanien und schauen mal, wie es dort unten so läuft mit dem Rennen. Ich bin eigentlich guter Dinge. Ich glaube, wir haben das letzte Mal ein Update nicht bekommen, das ist fehlgeschlagen. Wir haben auch nicht so wahnsinnig viel Cash. Für die Paldi performt momentan auch nicht so wahnsinnig stark. Ja, es läuft alles andere als rund bei Castle Motorsport und wir schauen jetzt mal, wie das ja, jetzt in dem Rennen wird oder am Wochenende wird. Ich mache wie immer das Practice, ich tue das aber nicht aufnehmen. Wir sehen uns dann nachher wieder im Qualifying. Und ganz wichtig noch, falls das Bild, Ton noch nicht alles optimal ist, tut es mir sehr leid, mein PC ist eben vor ja, gut einer Woche mal abgeschmiert und Windows hat sich nicht mehr booten lassen. Ich habe jetzt alles resetten, mittlerweile laufe ich auch jetzt wieder auf Windows 11, habe aber alle Spieldateien verloren. Keine Angst, MyTeam und Coop Season, die sind noch vorhanden, dank Steam Cloud ist das gespeichert gewesen. Aber all die Einstellungen von der Aufnahme und alles drum und dran, das ist natürlich gelöscht gewesen und ich habe natürlich auch nicht alles im Kopf gehabt, wie ich das abgespeichert habe. Darum sollte das Bild noch nicht optimal sein. Jetzt in diesem Video versuche ich es dann aufs nächste Video anzupassen. Dann, einfach das nochmal so als Vorab-Info. Gut, das wäre alles gewesen. Wir sehen uns gerade wieder im Qualifying. Let's go! So, herzlich willkommen zurück zum Qualifying hier in Spanien. Wir sind ins Practice gefahren und es ist auch eigentlich wirklich gut gelaufen. Oh, ich habe vergessen, meinen Helm anzupassen, merke ich gerade. Scheiße! Rennsuit, alles anpassen, aber der Helm nicht. Ups. Ja, also, das Training ist gut gelaufen. Wir sind relativ schnell, muss ich ehrlich sagen. Also im Verhältnis, wo wir etwa so landen. Also wir sind jetzt, glaube ich, vor etwa so P16, 15 irgendwo so gelandet. Unser Teamkollege war letzter gewesen, 1 Sekunde noch hinter unserer Zeit. Also wir sind schon bedeutend schneller als unser Teammate. Und ja, wir schauen jetzt mal, was im Qualifying möglich ist. Das ganze Wochenende bleibt auch trocken zum Glück. Ist aber jetzt natürlich schwierig zu sagen, wo wir landen werden, weil im Qualifying ist KI immer ein bisschen stärker, als sie nachher im Rennen wirklich ist. Darum kann ich mir auch gut vorstellen, dass wir jetzt ein bisschen weiter hinterher droppen. Aber ich würde sagen, wir fahren mal raus, wir versuchen mal unser Bestes. Und ja, hoffen mal, dass wir doch ein bisschen weiter vorne landen als erwartet. Let's go! What? Alter, 3 Zettel hinter dem Sainz. Okay, aber ich denke, die anderen Fahrer oder Teams werden sicher auch noch schnelle Zeiten machen. Ich gehe jetzt nicht davon aus, dass das wirklich... Alter, also es wäre krass, aber oh, sorry, Mick. Ja, ich würde mal sagen, wir gehen also wieder zurück... Ich bin gerade ein bisschen geflasht. Wir gehen zurück in die Garage und dann fahre ich sicher noch mal eine Runde. Wird leider nichts werden mit der Zeit. Weil im 3. Sektor bin ich vorher sehr gut gefahren. Vielleicht holen wir gleich noch mal etwas ein bisschen raus. Oh no! Nein, jetzt sicher nicht mehr. Ah, schade. Okay, aber ich glaube, wir sind auf P9 droppen. Wir droppen sicher ein bisschen zurück. Aber ich denke, dort, wo wir werden starten, wird sicher eine gute Position sein. Darum sage ich mal, ab ins Rennen. Let's go! It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole.
And Max Verstappen lines up alongside. Considering the rest of the grid, we have Russell, Perez, and Sir Lewis Hamilton, and Norris, Ricciardo, Sainz, Fernando Alonso, and Yuki Tsunoda, Gasly, the captain, Esteban Ocon, and Joe, Bottas, Albon, Sebastian Vettel, and Kevin Magnussen, Mick Schumacher, Stroll, Latifi, Enzo Fittipaldi. Now it's almost time for lights out, so let's go down to the track. Natalie Pinkham, a lot of talent. So, also, wir starten von P12. Es hat keine Strafe vor uns gegeben, aber ich denke, P12 ist sicher mal ein guter Startplatz für ins Rennen reinzugehen, vor allem, dass wir vielleicht in die Punkte reinfahren können. Wir starten mit den Softs und gehen dann auf Mediums, sicher nicht auf Hards, weil das machen nicht viel Sinn. So. Also, dann würde ich mal sagen, legen wir so los. So, da. Und hoffen mal aufs Beste. Jetzt kommt wie immer zur Steuerführungsrunde und dann nachher, also Formation Lab besser gesagt, und nachher geht's los mit dem Rennen. Let's go! Okay, incredible parking there, nice one. That's going to give you the edge if you can get a good launch as the race starts. So, also die 5 Lichter gehen an. Lang. Ah, schlechter Start gehabt. Schlechter Start gehabt. Aussen, mal schauen, ob das gut kommt. Jetzt haben wir hier für eine kleine Bahn. Wir fahren jetzt mal ein bisschen konservativ, wir gehen hier nicht so voll drin. Jetzt müssen wir dann neben Alpha Tauri her. Tsunoda, nächste Kurve innen. Sehr schön, da vorne ist einer ein bisschen langsam. So, jetzt ja nicht den Anschluss verlieren. Okay, Sainz sehr langsam. Ich glaube, der wird irgendwie einen Damage haben. Aber keine Teile gesehen auf der Strecke. Curb, den darf ich nicht berühren, weil sonst bin ich mich. Das ist mir nämlich im Training immer wieder ein bisschen passiert. Schlechter Exit aus der letzten Kurve. Guanyu Zhou könnte angreifen, macht es aber nicht. Ah, jetzt kommt er doch. Oh, also bitte doch, kannst du dich nicht reindrücken, wenn ich so weit vorne bin. Klassischer Rookie-Fehler. Das Gute ist, sie stauen sich immer ein bisschen in der letzten Schikane und da kann ich eigentlich immer ein bisschen dranbleiben. Also wenn ich wirklich einen guten Exit habe in der letzten Schikane, kann ich vielleicht am Gasly vorbei noch. Wow, okay. Bottas sitzt an uns dran. Oh, schlecht gefahren durch die Kurve. Ja, jetzt ist er vorbei. Ja, vielleicht können wir kontern. Oh, wir können nochmal zurück. Vielleicht jetzt relativ guten Exit gehabt, muss ich ehrlich sagen.
Ich verbrate jetzt mal alles ERS. Ah nein, wir sind immer noch zu langsam. Ey, ist unglaublich. So, mal schauen. Wollen wir da vielleicht den Gassi überholen in den Pits? Ah, mein Teammate kommt auch in die Box. What the fuck? Okay. So, sehr gut. Optimal. Nein! Die haben das Rad nicht weggebracht. Es sind nur noch die Felgen in der Hand. Okay, aber Bottas hätte auch müssen warten oder so. We had an issue removing the right front wheel. I know it's not ideal, but let's try and put it behind us now and get back into this race. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound. Weil sie auch nur noch Felgen in der Hand hatten. Keep managing your tyres. Manage your tyres. Also wir holen auf Gasly. Nicht viel, aber wir holen auf. Aber ich denke nicht, dass es langt bis Ende vom Rennen. Also eben, wie gesagt, es muss etwas vorne passieren, dass wir da neue Punkte kommen. Also sind jetzt ein paar Runden vorbei. Ich kann kurzzeitig mal ein bisschen auf den Gasly aufholen. Aber ich verliere mittlerweile ein bisschen Tire Grip. We're catching the car ahead. Well done, but be aware these tyres need to get us to the end. Ja genau, aber ja, wir müssen mit diesen Reifen auch fertig fahren. Und ich habe echt einen Struggle in ein paar Kurven, das Auto noch richtig zu fahren. Darum muss ich jetzt wahrscheinlich den Gasly ein bisschen ziehen lassen. Elben mag uns nicht nachher, er haltet aber auch schön den Bottas auf. Aber ich komme nicht an Gasly her. Er hat jetzt auch wieder eine Sekunde verloren. Ja, ich muss ein bisschen abreißen lassen. Schade, ich fahre lieber das Rennen auf P12 fertig, als noch etwas zu riskieren. Schade, schade. Aber das Auto läuft wirklich gut, muss ich sagen, bis halt aufs Gewicht. Das merke ich einfach, das ist einfach irgendwie so schwer zum Fahren. Teilweise fahren wir jetzt hier im letzten Sektor. Da, wenn ich jetzt so einlenke, eben, genau, da kommt immer das Heck so leicht rum, weil einfach... Gut, jetzt habe ich natürlich den Körper ein bisschen hergekittet. Aber sonst das Auto fühlt sich nicht so geil an dort drüber. Schade. Wirklich schade. So, noch 2 Runden. Bis jetzt erstaunlicherweise keinen einzigen Ausfall hat es gegeben. Das ist noch spannend. Aber wir fahren jetzt das Ding einfach auf P12 schnell heim. Und dann haben wir immerhin für unsere Verhältnisse ein gutes Ergebnis geholt. Gut, also wir kommen als P12 ins Ziel. Das Rennen war okay. Also wir hatten jetzt nicht so viel Drama gehabt, es ist nicht wahnsinnig viel passiert. Es war eigentlich wirklich ein Fahrtsrennen, muss man sagen. Aber ja, ich glaube, in allem ist es für uns ein gutes Rennen gewesen. Wir werden es sicher nach der Fahreranerkennung noch sehen. Aber wir sind sicher weiter vorne als unser Teammate. Mal schauen, wo der wieder gelandet ist. Max Verstappen hat gewonnen vor Leclerc und dann nachher ist der Russell noch auf dem Podium. Und wo ist unser Teammate? Der ist auf P21 gelandet. Der hat Sebastian Vettel überholt, der ist aber noch in der zweitletzten Runde rausgefallen. Aber ja, der hat einfach einen Motorschaden gehabt. Ja, also der Enzo fährt da nicht so wahnsinnig gut. Also, ich wünschte, da wird schon mal ein bisschen mehr noch von ihm, weil wir fahren ja doch weiter vorne mit und wir sind auch von der Fahreranerkennung, das sehen wir da fast gleich weit auch. Ja, mal schauen, ob wir noch mit ihm weiterfahren oder wie lange dass wir noch mit ihm weiterfahren. Wir haben auch wieder mal ein bisschen Bonusgeld geholt von den Sponsoren, weil wir unter P16 glaube ich sind, das ist unser Ziel. Und jetzt sind wir da wieder zurück in Hauptquartier und das nächste Rennen ist in Monaco, ey. Okay, habe ich voll vergessen, dass ich das Rennen natürlich auch noch drin habe. Naja, okay, das soll es geben. Wir schauen mal, wie das denn wird. R&D. Das ist wichtiger. So, das müssen wir jetzt mal machen. Das kommt dann nach dem Monaco Grand Prix. Und das Monaco kommt in 10 Tagen. Okay.
wo sind wir jetzt immer noch am schwächsten? Also, Chassis-Update kriegen wir jetzt ein paar über. Ich würde sagen, wir machen mal noch ein bisschen Powertrain, ein bisschen Engine-Updates. Weil, dass wir da vielleicht auch noch mal ein bisschen Leistung können rausholen aus dem Auto. Da können wir noch eins machen. Okay, ja, es ist ein bisschen, wir müssen eben alles mal ein bisschen wieder verbessern. Da kann ich nichts machen, das ist alles teurer. He? Und Chassis kann ich eigentlich auch nicht mehr machen. He? Nein, okay, gut, dann haben wir einfach noch 400 Ressourcenpunkte übrig. Das ist aber auch nicht so wahnsinnig tragisch. Eben da kann ich jetzt nicht upgraden, weil es einfach im Cache auch nicht drin liegt. Fitness Center haben wir jetzt noch updated und jetzt sind wir da in Monaco. Das ist das nächste Rennen dann. Und ja, ich hoffe, euch hat die Episode von F1 2022 oder F1 22 in der MyTeam-Karriere mit Castle Motorsport gefallen. Wenn ja, würde es mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr wieder das Video teilen. Und tschüss, sehen wir uns dann wieder in der nächsten Episode in Monaco. Und bis dann sagen wir, macht's gut. Schönen Tag noch und ciao!